Max, what's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery. Achtung, Feuer. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's on the water, but I'm breathing. Go crazy and I'm out of my mind. Nee, ich hab extra gesagt. Krasse Stimme, sagen die Leute, Sarah. Mach weiter. Mach weiter. Bist Ganz du wieder toll. online? Ja, ich hab mir Schnee geholt und bin den Prozessor hier am Kühlen. Wir waren wegen Überhitzung geschlossen. Habt ihr das andere Lied noch ganz gehört? Das würde mich noch interessieren. Echt schön, schreibt der Vitalia. Holy Büder klatscht. Cool, da du Holly, da du noch dabei bist. Ich muss das jetzt nur mal erwähnen. Wir haben uns ja nur einmal 5 Minuten gesehen, als du mit der Klasse an uns vorbeigekommen bist. Kurz geredet, hast mir von deinen Pferden erzählt und das ist ja auch ein heftiges Schicksal. Schön, dass du dabei bist. Herzlich willkommen. Ja, mal kurz gesagt. Kann man noch mal, Deolan? Oder wollen wir Schluss machen? Wieso heftiges Schicksal? Ich will jetzt nicht zu indiskret da werden, aber auf jeden Fall ein junges Mädchen, was schon viel erlebt hat, so würde ich sagen. Ah, verstanden, okay. Jens Pausen, echt geil. Schön, Jens, wenn's gefällt. Schön, dass du jeden Tag dabei bist, Jens. Jeden Tag. Wie heißt das erste Lied, was ihr gespielt habt? Das ist das Vagabundenlied vom CPD Meißen. Genau, Vagabundenlied ist vom Pfadfinderverein in Meißen. Selbst geschrieben? So toll wie immer, schreibt die Yvonne. Die Sophie, Entschuldigung, Sophie. So, jetzt du, Julian. Das hat da jemand selbst geschrieben in diesem Pfadfinderbund und ich glaube, ich weiß nicht, was das war, irgend so ein Pfadfinder-Turnier, keine Ahnung, mit Liedern oder so. Und diese Person hat das für diesen Cup oder Turnier oder wie auch immer Wettbewerb da geschrieben, ja. Dann haben die halt da gesungen. Erinnert mich an meine CVJM-Zeit, schreibt Alexander von Meinberg. Du warst ja von Schweden, ne, Alexander? Du warst letztens in Schweden unterwegs. Ja, Eieiei, hier geht der Chat weiter. Ja, ich habe hier eben ein bisschen den Prozessor zu heiß laufen lassen. Jetzt habe ich hier Schnee in der Hand. Guck mal, siehst du das? Und das halte ich immer so an die Rückseite vom Handy hier, damit das alles schön gekühlt bleibt. Ist doch ein bisschen warm geworden am Feuer. der Beweis, dass ich doch nicht so kalt. Hier riecht irgendwas nach Plastik. Riecht ihr das auch? Machen wir, Vitalia, machen wir. YouTube, also wir sind was ganz Großes gerade am Planen, am Vorbereiten, Anschaffung für mal was ziemlich Großes, was Geiles. Das wird euch, denke ich, gut gefallen. Ihr könnt hier interaktiv dann mitmachen. Ah, genau, Schweden, jetzt wieder Deutschland. Hi Alex, genau. Hatte ich mich doch richtig erinnert. Oder auch für Instagram. Läuft ja. Dankeschön, Katrin. Meine Handschuhe. Das ist unser Auftrag, ne? Wir haben
Wir haben so viel Glück. Aber ich riech auch Gummi. Ja, wir Ja. haben es schon gesagt. Okay. Wir haben so viel Glück, Katrin, und davon geben wir gerne mal was ab. Das ist mal das Mindeste. Fabian Kater erinnert mich an die gute alte Zeltlagerzeit. Da fehlt nur ein Kiststubi dabei. Dann Grad wärmer vielleicht draußen. ach je. Ja, so ist er, der Daniel. Okay, und wie sieht es aus? Könnt ihr noch reden, oder? Braucht der erste Mal einen Schnapse? Das kommt auf den Gitarrenspieler schon an. Der muss die Lieder angehen. Okay. Okay. Gut. Sag nur mal vorher, was wir spielen würden. Kannst du. Let it be. Erste Was Strophe den Text? plus, ja, in dem Ordner. Ich kann, die zweite Strophe vielleicht auch. Als neu ausgedruckt oder Ne, abgeschrieben? das hatte ich schon mal geschrieben. Glück. Ja, wir haben also derzeit hier minus 18 Grad für alle die wieder neu dabei sind. Außentemperatur, und hier in der Kote sind es so zwischen 15 und 20 Grad. Und je näher du dann an Feuer rückst, desto wärmer wird es dann auch. Möchte jemand Orange? Orange? Ja. Nee, also ich nicht, danke. Ich nicht. Ich muss ja das Handy und den Schnee halten. Soll ich den im Mund stecken? Ja. Danke Ein schön. bisschen viel. Das müsste einer der ersten Lieder sein, ganz vorne. When I find myself in times of trouble. Aber musst bitte mitsingen, ja? Weil das habe ich richtig aus deinem Song. Immer meinst du. Ja. Dann die erste Strophe plus das war die zweite Strophe. Dann bin ich einfach sagen. Ja, wieder so eine kleine Auszeit. Schreibt hier Neo. Uli? Mhm. Oh, hallo. Vicky. Ja, Rolli Schmidt, wir hatten hier mit dem, der Prozessor. Leider ist hier Gerätzeit. Speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Du hast den Text? Ja, ich habe dir gesagt, bis Gut. Alles klar, der nächste? Das da lag jetzt noch. Okay. Schöne Grüße aus Bad Kreuznach von Jodok Fischkopf. Hallo. Hi. Und Bad Kreuznach waren wir auch gewesen. Also wir haben nicht leicht geschrammt, sagen wir mal so. Im Landkreis waren wir auf jeden Fall. Liebe Grüße aus Möseln, American Bulldog Mom. Ja, die Hi Maria. Schöne Grüße nach Mösel zurück an Kevin und deine Kids. Halleluja, aber vor das permanent von mir, das nicht soll. Vom Kevin hier von der Maria, ihren neu angetrauten Mann seit letztem Jahr. Oh, hier kommen ganz viele Herzchen an. Schön, Leute, Dankeschön. Der hat den Kindern hier im Übrigen Angeln beigebracht. Ja. Korrekte? Stimmt, der Kevin, ja. Ja, so sieht's aus. Und ich glaube, wie viel waren denn jetzt? Eine Angel auf jeden Fall und noch eine halbe. Weil war das mal kaputt gegangen war. Ja, Eine Menge. das stimmt. Ach so, und die andere große, die kommt vom Reinhard, ne? Ja, die kommt noch vom Und Rhein. das Angelbuch zum Beispiel, das fährt immer noch mit. Ja, Kevin. Ganz viele Herzchen kommen hier hoch. Das ist ja für uns ziemlich neu hier, der ganze Kram, ne? Also wundert euch nicht. Applaus, Applaus. Ihr kriegt Applaus, Leute. Für deine Worte. Ja. Du kannst mir mal kurz, ich spiele einfach so im Hintergrund. Ich kann auch mit meiner Lampe auf deine Noten.
Also geht es eh nicht. Ne? Ich gehe rüber auf meinen Platz. Zwar liegt die Latte. Die ganzen Blinker, die wir in der Mulde verloren haben, schreibt er hier. Die Vicky. Willst du mit? Die Vicky? Äh, Ach ja, die Vicky war ja auch immer hier. an der Mulde mit dabei. Ein Kollitz. Frau Peter. Die hat mal so einen Angelhaken. Hat sie hinten in den Baum in Wasser reingeschmissen. Ja. Kann ich mich noch gut dran erinnern. Da war noch der, ich glaube Frank hieß er, Und der Frank, ja. aus Kollitz. Ja. Der war noch dabei. Wo ich mal mit bekannten Angeln war, habe ich mal einen Krebs gefangen, schreibt die Sophie. Oh, nicht schlecht. Halt da rum. Da ist halt hinten Schnee dran, dann geht es. Schnee? Guten Abend, ihr Abenteurer. Mia Buntherz. Guten Abend zurück. With each other, I always wish they were more. Super. To love one another, but never discover, 'cause they were too afraid of what they say. And say, oh, and I'm afraid it's just the way the world works. It ain't funny. It ain't pretty, it ain't sweet. Oh, and I'm afraid it's just the way the world works. But I think that it could work for you and me. Just wait and see. Was für eine tolle Stimme. It's not the end of the story. Fein. Super, Sarah. Toll. Das ist wirklich schön. Mia Buntherz. Dankeschön. Können wir noch einmal das Vagabundenlied zusammen einmal spielen? Geht das? Weil das eben in dem letzten, dann würde ich den Livestream hier einfach speichern für die Leute, die dann später in der Konserve sich nur angucken können. Unbeschreiblich schöne Stimme. Schön, herzerwärmend, echt herzerwärmend. Ach, der letzte wurde Dankeschön. nicht gespeichert dadurch? Nee, weil der Prozessor zu heiß wurde, ist das abgebrochen. Das ist ein Lied, das kann ich nur jedem mal empfehlen. Das ist eines meiner, im Moment in meiner Phase, in der ich mich halt fühle, eines meiner Lieblingslieder. Das ist von Conan Gray. So ein junger Typ ist das noch und das heißt The Story. Also die Geschichte. Ist sehr schön, finde ich. Auch ein schöner Text. Die Maya klatscht auch. Dankeschön. Soll ich nochmal rüberkommen oder kannst du stehen bleiben? Kannst du mal wieder? Redst du mit mir? Ja, weil ich Ach, am besten. du kannst machen, gerne hier neben mir sitzen. Gerne. Also für Bild ist das auch schön. Okay. Also hier in so einer Kote, da nur mal, damit da so eine Vorstellung haben, hier haben wir schon mit sehr, sehr, sehr vielen Leuten drin gesessen. Können wir noch einmal Licht anmachen quasi, bisschen mehr Feuerholz noch mal drauf? Ja, Oder ist das eine scheiß Idee, Babsi? das können wir uns nicht leisten. Jetzt aber Schluss Oh je. hier. Können wir uns Oh je. hört die Freundschaft auf. Ganz großes Kino vom Vitalia. Ganz viele Herzchen kommen hier an. Okay, dann kriegst du da noch einen zum Abschluss. Spielen wir euch noch einen auf. Weil da muss ich mich rüber in die Kutsche watscheln.
Der Ofen ist bestimmt schon aus. Hast du die Tür zu? Und nochmal hier, ich muss die ganze Zeit aufgrund der Hitze vom Lagerfeuer, da meint ich, erzählt Scheiße hier, Schnee hinten ans Handy, so geschmolzenen Schnee halten, damit der Prozessor sich abkühlen kann. So. Oh, mir läuft das Wasser in den Ärmel, herrlich. Viel besser wie Fernsehen gucken, schreibt die Sophie. Ach Sophie, ey, hör mal, wir haben doch auch schon ein paar Feuer zusammen gemacht. Das war immer schön. Brauchst du Neuschnee? Ne, das geht noch, ich hab noch die Finger drauf. Wie ist denn hier? So. Ach, hat mal ein bisschen warten, dann wird wieder. Genau. Nixi fährt sie doch zu. Hi Stefan Cornelia. und Conny. Ja, das stimmt, schreibt die Sophie. Das letzte war in Hoyerswerda, Sophie. Ja, in Spremberg. Ne, Doch. Das letzte Mal war die Sophie da, wo die Wiesloch und Om, wo die Katja doch da war. da war dann Hoyerswerda. Ach so, war in Nee, das war nicht in Spremberg. Hoyerswerda, Papa, ist bei Großenhain. Nee. Also das war bei Spremberg. Hoyerswerda war vor dem Vorsprecher, haben wir uns. Julian, wie hieß denn die Stadt, wo wir da immer waren? Spremberg. War das Spremberg? Ja. Okay. Warum hörst du nicht auch mit? Hoyerswerda, eine Rieser war das. Okay, besser. Wir einigen Immer uns Richtung auf Osten, Rolli Schmidt. Genau, schwarze Pumpe stimmt auf jeden Fall. Da hat die Sophie noch unter der Kutsche geschlafen, das weiß ich noch. Und da haben wir auch ein Lagerfeuer gemacht. Da haben die Birgit und Frank auch da geschlafen in der Kutsche. Ich war bei Spremberg da, schreibt die Sophie, genau. So Leute. Tino, wir hatten eben hier das Problem gehabt, dass der Prozessor zu heiß war und dann ist das Handy abgestürzt. Jetzt muss ich das immer hier mit Schnee hinten dran, siehst du hier auf meiner Hand, den Prozessor. Okay. So Leute. Und wie sieht es aus? Geht noch einer. Jetzt gehen wir noch einmal das Vagabundenlied hier. Erzähl mal ganz kurz, wo kommt das her? Das kommt vom CPD aus Meißen, vom Pfadfinderbund. Das hat da jemand selber geschrieben, zu einem Wettbewerb vorgetragen, hat damit auch gewonnen. Und das hat uns vor einem Jahr, ja, die Pfadfinder haben uns das gezeigt. Die kamen uns besuchen und haben uns dieses Lied vorgespielt. Mhm. Ja. Genau. Moment, ich brauche noch ein bisschen Schnee. Eine Sekunde. Willst du mal kurz das Handy festhalten, Mapsi, oder soll ich? Ja, mit Schnee muss das machen. Alles klar, vergiss du nicht mal. Geht schon. Ne, warte. Hey. So. Warte mal. Kommt noch, Olli. Jetzt im Frühjahr. War ich schon einmal hier, jetzt bin ich dabei und ich denke bei mir. Hier oben auf dem Berg, da weht der Wind, heute fühle ich mich mal wieder wie ein Kind. Ich lebe ein Leben als Vagabund, wie so ein stinkender, streunender Straßenhund. Vor keinem Chef dieser Welt würde ich jemals knien, so werde ich bis zu meinem Ende durch die Straßen ziehen. Ich habe keinen Diamant im Himmel blau, aber eines, das habe ich, das weiß ich genau. Ich lebe in Freiheit, von der so viele träumen, ohne die Angst, irgendwas zu versäumen.
Mein Leben als Vagabund, wie so ein stinkender, streunender Straßenhund. Keinem Chef dieser Welt würde ich jemals dienen, so werde ich bis zu meinem Ende durch die Straßen ziehen. So wandere ich Jahr aus Jahr ein, lass mich auf jedes Abenteuer ein. Beim Tanz mit Wind und Feuer bin ich frei. Hoch lebe die Streunerei, ja, da, ja, da, da, da. Weil ich lebe ein Leben, so wie es mir gefällt, ist mir total egal, was man von mir hält. Eines ist mir klar, mich werden nie alle lieben, aber dafür bin ich mir treu geblieben. Fein. Super, Leute. Okay. Dann würde ich sagen, This is the end. this is the end, my friend. Danke für Zugucken, euch allen. Schön, dass ihr dabei wart. Ihr könntet euch vielleicht nicht so richtig vorstellen, aber ihr seid sehr wichtig für uns. Das ist immer quasi wie wenn wir in eine ganz andere Welt eintauchen können. Und wenn man dann weiß, dass so tolle Leute wie ihr hier mit am Start seid, dann ist das für uns ein sehr, sehr, sehr angenehmes Gefühl. Toppi. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ich zeig dich noch kurz. Du kannst noch Tschüss zurück. Das letzte Wien.